Erbärmlich Okay, ich spiele auf easy Vielleicht ist es auch gut so Oh, da ist Rafiki und er macht uns einen Weg frei Aber erstmal Affe weg Hab ich eigentlich was über Timon Puma gesagt? Glaube ich nicht Weiß nicht So, weg vom Felsen, der tötet uns nämlich sofort Störwaffe Oder sind wir so ekelhaft Einen Mundgeruch von vielen Käferfressen Da unten ist der Continue Wat? Er will's mich verarschen Ich hab den Stein noch nicht mehr berührt Na gut, nochmal von vorn Wir warten erst mal Leben Ich glaub ich hab nichts über Timon Puma gesagt Ja, geiles Du, würd ich mal sagen Wartenschwein erbt Menschen Geile Idee Die zwei sind auch geil drauf So, Affenbrillen war tot Ja, und natürlich auch eine der schönsten Szenen des Films Und auch einer der schönsten Filmsongs ever Can it be the love tonight Gesungen von Elton John Wat will man mehr? Ja, hier, stirb durch meinen Mundgeruch So, stirb, stirb Sag dir stirb Du auch, stirb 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 So, Affe to tauchen Na komm, Brülllöwe Gut gebrüllt, Löwe Die Musik ist auch toll Nein Das war zu schwach gesprungen Toll, den Stein müssen wir Ich will die Continue haben Ah, scheiß auf die Ja, und Trafikis Handmalerei ist unser Checkpoint Weiter Ach, da hoch So, noch nach dem Tod Gebrüllt Oder tot Stirb Ah, da kommen wieder Leoparden Oh, war ja, da wird uns ein Stein verfolgen Na, super Okay Laufen einfach und laufen und laufen Boah Hab ich einen Schreck gekriegt Stirb, Leopard Ja, nehmt Energie Ich hab Angst, weil du Stein Diese Sprungscheiße ist zu viel für mich Wart Okay, wir standen nicht nah genug dran Aber jetzt Oder Jetzt aber Stopp Aber jetzt endlich Ich kann weder Aff noch Leoparden sehen Ich hab nur ein Geruch Na, wann putze ich auch nur bitte die Zähne bzw. wie Ist das verständlich, also im Moment So, jawoll, Brüll-Leist wurde erweitert Ich kann noch epischer brüllen Ich kann noch epischer brüllen Aber jetzt muss was haben So, ich meine, guck mal genau hin Guck mal genau hin Guck ganz genau hin Da, da Seht ihr's? Echt, was für ein blutiges Spiel Das ist ein Spiel für Kinder Mensch, was haben sich Entwickler dabei gedacht? Haben wir es geschafft? Ich glaube, wir haben es geschafft Ja Du musst deinen Platz in dem Zirkel des Lebens nehmen Ja Das war auch ein epischer Moment im Film Backhand Ah, cool, Continue Geiles Wohnspielen Großen Dosen Geiles auf Falsche Käfer Egal Be Prepared Auch nö, oder? Das ist das Level Lava Tropf von der Decke Unklar und fledermäuse und lava ist das teenthal keine ahnung das fien aber wir können die einfach nur abnuxen tot Und sprungen, ja. Sehr geil getimed, noch geiler getimed. Lebensenergie wäre super. Jetzt! Lebensenergie! Fönnach! Boah, Mann! Stirb-Fledermaus. Alter, das Leben. Ja, was muss ich jetzt hier machen? Stirb-Fledermaus. Ah. Stehe. So, kurz abwarten. Jetzt. Abwarten. Obwohl, ich glaube, da drunter war ein Checkpoint. Also, um ein Studding lieber. So. Da. Die ganze Scheiße will ich hier nicht nochmal machen. Jawohl, Checkpoint. Das hat aber Lebensenergie. Äh. Na, was soll das denn? Ne 500 Gramm Fledermaus knocken 500 Kilo Löwen aus. Ich glaube, ich hätte gekloppt. Egal. Oh, Simba. Du sollst zuschlagen. Oh, die einfach platt, bevor die überhaupt was machen können. Nein! Aaaaaah. So. Na, toll. Leben für nix. Ja, wenigstens ist er beim Sterben nicht mehr besoffen. So, stirb. Das habe ich an diesem Level immer gehasst. Diese scheiß Fledermäuse. Die sind einfach nur zum Nerven da. Die sollen den Spieler zur Weißglut bringen. Ja, ich weiß, wie er ist. Die Welt ist ungerecht. Du kriegst aufs Maul. Das sind die Leoparden. Eine größere Herausforderung. Wo ist denn? Äh? Okay. Ist die Plattform ohne mich weitergefahren, oder wat? Ah, komm, machen wir uns tot. Das war schnell sein, anscheinend. Zack. Ich... Werd langsam echt nicht mehr. Ja, toll. Hab ich total verplant, ey. Komm, schon wenigstens ist es geweiht lang. Müssen wir es schaffen. Dann ist es einfacher. So. Du. Und stirb. Jawohl. Und du auch. Scheiß auf die Hygiene. Stirb. Na komm schon. Kommt jetzt. Stein. Clear part. Stirb. Ah, Gott sei Dank keine... Lava-Ritt. Scheiße. Ach, nö. War das knapp, ey. Mann. Wie gemein. Nochmal die ganze Scheiße von vorne, ey. Ja, das ist schon an meiner Stimmlage. Ich hab kaum noch Bock. Aber ich will dieses Spiel... Ja. War das Gott mal dazu. Stirb. Scheiße auf die Hygiene. Leoparden schnell killen. Weil der wird am meisten nerven. Nicht da so... Schön chillig. Hab ich das voranab nicht geholt? Nein! Jetzt hab ich's mir geholt. Na, das war epic fail. Letztes Leben. Oh, ne, ey. Ich bin zu doof dafür. Der König hat zurückgezogen. Ach. Ich zieh das Letzplay unnötig in die Länge. Feiß auf, feiß auf die ganzen Viecher hier. Geben die Energie. Eigentlich alles nur auf. Ja, die Lava muss natürlich in dem Moment rausschießen. Werde ich drüberspringen. Mann, und Ziva kommt durch meinen kleinen Vorsprung hoch. Okay, dich töte ich, weil du nervst. Nichts. Du bist scheiße. Mach mal. D Ich... ... Vielen Dank.